jetzt zu einem kleinen Podcast zwischendurch. Dieser Podcast wird wieder in der Playlist in den kommenden 20 Monaten erscheinen. Wie du eingeblendet siehst. Und zwar heute handelt sich's um Fallout 4. Ich werd dir eingeblendet jetzt ungefähr zeigen. Wie du siehst, das sind auf meiner ersten Festplatte die Vorproduktionen für Fallout 4. Im Schnitt 1 Stunde bis 2 Stunden lang. Ich muss das alles erst schneiden, Thumbnails erstellen beziehungsweise hochladen. Kann etwas dauern. Und wenn du da ein Stückl runter schaust, da ist so eine Datei, blau umrandet. Da beginnt Far Harbor. Ich hab mir für Far Harbor ein eigenes Intro überlegt. Das fertige Intro siehst du, wann's soweit ist. Die Musik möcht ich dir jetzt im Anschluss hörbar machen, oder dass du es einmal hörst. Ich hab mich ein bissl an die düstere Thematik gehalten von Far Harbor. Und ich werd da, bevor die Musik beginnt, die original vorproduzierte Aufnahme einspielen, von dem Zeitpunkt weg, wo du vom Haus der Arcanos kurz danach wegfährst mit dem Boot, ist eine Ladezeit. Von dieser Ladezeit weg bis hin, wo du das Empfangskomitee auf Far Harbor triffst. Ich will nicht zu viel wegnehmen, oder beziehungsweise die, die es kennen, wissen eh, um was geht, aber die, die das DLC noch nicht kennen, dass denen nicht zu viel gespoilert wird. Also dann, viel Spaß mit dem kurzen Ausschnitt aus der Vorproduktion und danach dem Intro-Musikstück. Das dauert ungefähr 40 Sekunden. Bis zum nächsten Mal. Baba. Hoppala. Boah, ich liebe dieses Setting. Boah! Dieses Düstere, dieses Hoffnungslose. Boah, das ist so geil. Bevor wir da jetzt da aber mit dem Empfangskomitee reden, werden wir aus der Rüstung aussteigen, oder? Na, schauen wir mal. Wo ist der Nick? Der alte Batschen.